Guten Morgen, im Hintergrund der Sonnenaufgang. Ich dachte mir, du wirst heute mal recht früh losgehen. Und ja, das Ganze ist so etwas südlich der Spree. Das heißt, ich möchte da heute eigentlich auch noch mal hin. Und wer Lust hat, bleibt einfach mal dran. So, und ich brauchte auch gar nicht weit gehen und habe hier schon das erste Interessante gefunden. Das Ganze hier mit großer Wahrscheinlichkeit ein Fuchsbau. Ich weiß jetzt nicht, ob jemand zu Hause ist. Ich wollte da jetzt auch nicht weiter klopfen. Aber ja, aufgrund dieser kleinen Abdrücke hier, denke ich, wird das ein Fuchs sein. Vielleicht auch ein Marder oder auch Dachs, aber die Pfotenabdrücke sind dafür etwas zu groß. Ich denke, es wird ein Fuchs sein. So, dann geht's mal weiter. Wow, das hat sich mal wieder wirklich richtig gelohnt. Und das hier ist eines meiner Etappenziele. Wenn ihr das hier so seht, eine Schneise im Wald quasi. Das ist, oder müsste zumindest, ein alter Spreearm sein. Und vielleicht das noch ein kleiner Überbleibsel. Ja, da muss ich gleich drüber. So, und hier hat sich jemand versucht. Aber es ist recht klein. Also ich denke nicht, dass es dafür da war, um da drin zu übernachten.
Und hier habe ich sie endlich gefunden, die Spree. Ja, sie ist hier noch recht schmal. Machen wir mal kurz für ein Tierchen ein bisschen Feuerholz machen. So, und während das Feuer jetzt hier brennt, kann ich euch gerne mal zeigen, wie ich hier dieses ja, handelsübliche Moranif umwickelt habe mit Paracord. So, also ich wickle meinen Paracord so, dass ich hier eine kleine Schlaufe habe, ein ablaufendes Ende mit einem kleinen Knoten, halte es hier fest, einmal überlegen und fange dann auch schon an zu wickeln. Ich achte darauf, dass es schön stramm sitzt. So. Damit es natürlich auch besser aussieht, achte ich auch darauf, dass dieses ablaufende Ende schön gerade zum Scheidenrücken entlang läuft. Schön stramm und immer wieder nachjustieren, nachschieben. Damit keine Lücken zu sehen sind. Ich habe hier etwa 2 Meter Paracord drauf. Und das denke ich für eine Notsituation ausreichend. So, ich beeile mich, ich beeile mich, ich beeile mich. Jawohl, jawohl, jawohl. So, jetzt kommen wir auch langsam zum Ende. Jetzt muss ich hier schon etwas ziehen. Kann hier jetzt nochmal nachjustieren über dieses Ende hier mit dem Knoten. Dann geht das auch nicht weiter auf. Und jetzt kommt hier eine kleine Besonderheit. Und zwar mit diesem Haken. Da muss ich jetzt noch einmal drunter. So, komm her. Ich nehme mal kurz das Messer raus. Wickelt sich vielleicht etwas besser. Und kann jetzt hier an diesem Haken sogar über den Knoten hier einhaken und fixieren. So zumindest der Plan. Einmal überlegen, fixiert, Paracord aufgezogen, nachgezogen und wunderbar. So müsste es jetzt aussehen. So, bei mir gibt es jetzt noch Dose und wenn ihr wollt und mögt, es ist ja jetzt nicht allzu viel passiert, dann schaltet doch beim nächsten Mal wieder ein und es wäre auch schön, wenn ihr mal einen Like da lasst. Bis dann, wir sehen uns.